So, herzlich willkommen zu Kapitel 9 von Let's Play Together Magicka. Wir haben gerade Goblin Zauberer besiegt und jetzt sind wir in Hey, so einem voll, ich habe Sumpf gerade und wir gemerkt, haben es ist schwer Angst. beleuchtet. Ja, voll. Wir haben Angst, hat es vorhin in der Geschichte geheißen. Haben wir auch. Oh, der Vlad. Nidorka i Kruvan. Greba je vetven retten render rendan in der Treskir. Aha, jetzt müssen wir Andere durch den Sumpf. Seite. Skadevakt. I dera Treskistore. Ende Superlek Blodio. Neba Krimme. Untote Lakaien. Was sind euch das wieder? Leute. Oh, ich tue schnell Rüstung. Ha, Warte kurz. warum machst Wie du ein tut Dings? man da an? Also eins Oh. Eis, oder? Ah, du meinst die Eisrüstung? Aha. Du machst drei Steine, eins Eis und So, so. ja. Aber ich weiß im Fall nicht, ob die etwas bringt. Lauf mal in mich rein. Ja, ich habe auch eine. Hey, schau mal, da ist so ein komischer Dings. Ah, der sieht aus wie der Gollum. Wer ist der? Aha. Nein, ernsthaft, der hat wirklich ausgesehen wie der Gollum. Wie ist schon wieder A, S, E, W, oder? Was? Ah, wie sprinten. Schon wieder ein Gollum? Komm weg. Wie tut man schon wieder sprinten? Ich hab's vergessen. W, A, F. W, Nein, A, A, S. S, F meine ich. Hey, schon wieder ein Gollum. Ich sag dir jetzt einfach Gollum. W, A, F. W, A, F. Nein, A, S, F, habe ich schon gesagt. Sonst schau doch A, S, nachher mit dem Mausrad kannst. Ah ja, jetzt geht's. Es ist jetzt anders seit der Sonst neuen kommt dann Version. wieder ein Gollum, Achtung. Geschrieben. Hey, da ist schon wieder ein Gollum und er hat sogar ein Lämpchen. Warum rührt er sich auf den Rücken? Ah, ich habe ihn umgerannt. Ah, der hat mich angezündet. Ich bin fast tot. Könnte einfach sein, dass ich es bin. Nein, er hat seine Lampe auf mich gerührt. Hey, es gibt irgendwie viel weniger Leben seit der neuen Version. Nein, sicher nicht. Ich habe Lebensresistenz schon vergessen. Ah, darum stimmt. Na, warte, ich mach's jetzt so. So. Jetzt kommt dann sicher wieder ein Gollum. Ah nein, das ist jetzt etwas anderes. Die peitschende Weide von Harry Potter. Tun sie auch mit Feuer im Fall. Mach ich ja. Für Blitz und Arkan. Bam. Und ein Checkpoint. Oh, und schon wieder ein Gollum. Die sind im Fall alle feuerresistent. Feuerresistent sind sicher nicht. Nein, genau das Gegenteil davon. Eisresistent sind sie auch nicht. Nein, ich meine, sie haben etwas gegen Feuer. Ah, das geht irgendwie nach Zombie aus. Ja, Zombie. Oh, die sind aber hart im Fall. Und die vergiftet einem, glaub. Ja, ich bin schon vergiftet. Mich im Fall auch. Kann man Aber sich das Gift eigentlich zieht gegen, dann fast nicht. kann man sich gegen Vergiftung heilen? Mit Vernichtung vielleicht? Achtung, da oben ist noch einer. Gegen Eis sind sie noch relativ schwach. Ach, Oder gegen unsere Schwerter. Schau dir das an, überall so. Ich hätte da sollen den Zombie-Dings nehmen. Ups. Ja, falls sie sind gegen Eis anfällig. Kann man echt Eisgranaten machen? Ah, sieht irgendwie nicht so aus. Ui, was habe ich gerade gemacht? Ja, das habe ich vorher auch gemacht. Nein, irgendwie habe ich. Aha, das hat nur so ausgesehen. XP, look, XP. Was, XP? Sammeln wir sie da. Das sieht irgendwie nicht so gut aus. Hey, ich würde einfach schnell warten, bis mein Leben ist fast weg. Zunichtung geht an. Ja, Zunichtung geht. So. Mach du auch mal. Ich kann es mir selber nicht so gut machen. Dort oben sind dann wieder, gell? Mhm. Sie sind hure anfällig gegen unsere Schwerter im Fall. Das habe ich auch gemerkt. Aber vielleicht, warte mal schnell, wenn ich jetzt einen Eisstrahl mache, geht das überhaupt? Nein, das geht um Dings. Aha, das sind die dann. Also gegen Feuer sind sie nicht so allergisch. Aber gegen unsere Schwerter anders. Wir sind beide nass. Ich weiss, die machen den nass. Ah, ich laufe immer falsch. Geht's nicht rauf? Da, da. Ich schloss jetzt auch mit den Schwertern ab. Ja, wir müssen irgendetwas Besseres gegen die finden. Obwohl, es geht Mit ja dem mega Schwert, schnell oder? mit dem Schwert. Achtung, Gollums. Unsere Schwerter sind auch schon gut. Aber wir sind mega langsam gerade. Und wir können nicht mehr rennen und keine Wiederbelebung machen. Was ist das jetzt, der Voldemort? Zauberer. Oh. Das sind jetzt seine Todesser. Siehst du? Ich hab's ja gesagt. Sie gehen alle auf dich los. Hahaha. Die sind durchzerbrechlich. Hey, im Skyrim ist es genau gleich. Sie sind auch hure zerbrechlich. Du machst sie hure schnell K.O. mit dem Schwert. Skyrim. Das kann ich aber gar nicht, weißt du. Oh, ich kann gar kein Dings machen, weil ich nass bin. Ja, jetzt gehen wir eh grad da weiter. Kontrollpunkt und jetzt schon wieder der. Ey, wir müssen irgendeine Attacke herausfinden, die denen voll schadet. Also Eis und Arkan vielleicht. So, das könnte noch etwas sein. Ja, Eis das und ist jetzt aber Arkan. ein. Das ist, glaube ich, jetzt eine Wand. Nein, bringt nichts. Schau mal, was ich da habe. Es sieht aus wie Schnee. Ah, jetzt werden sie so eingeeist. Wow, du hast mich gerade eingeeist. Wirklich? Ich glaube, Eis und Arkan habe ich jetzt echt die ganze Zeit gemacht. du bist Nur wieder Eis. vergiftet, gell? Ja, das Vergiften nimmt 11 ab. Ja, aber es tut die ganze Zeit. Achtung, peitschende Weide. Tschu. Das macht ihnen fast nicht, gell? Die machen irgendwie gar nicht die Bäume. Du musst mit Feuer. Gell, voll? Feuer. Okay, einfach nur Feuer ist auch langweilig. Warte kurz, ich tue eine Zunichtung. So. Ah, das geht gar nicht. Wie geht Zunichtung? Wie A? Aha, nicht A, wie. Nein, SE. Was ist da hinten noch? Aha, das ist ein Stückchen vom Baum gewesen. Was für Sachen versteckt. Aber so. Sie sind einfach nass und machen dann nicht mehr nass. Sie Da sind kommt nass. So feuchte Zombies. Ih. Schon Oh. wieder ein Wald. Ah nein, ist wieder der gleiche Voldemort. Dann Siehst du, er ist hat so einen Zauberstab, oder was ist das? Das ist doch das Schwert, oder? Die haben Schwerter, die können wir nachher sicher haben. Aber weißt du Das was? Schloss. Ich glaube, die sind nicht mehr so anfällig gegen unsere Dinger. Wow, schau dir das an. Hast du gesehen, wie viele Zombies da gerade gekommen sind? Du sie alle verreisen. Ich probiere mal die da oben ein bisschen. Die sehen, glaube ich, ziemlich hart aus. Nein. Man kann sie einfach wegschiessen, weißt du. Aber sie sind stärker gegen das Schwert, schau. Es nimmt ihnen nicht so viel. Aber genug. Ich wollte mal schauen, was passiert, wenn so einer stirbt. Da hinten ist im Fall noch einer. Ah ja, voll. Kommt Aber mir sein man kann- Schwert über? Ah ja, voll. Ja. Warte kurz, ich nehme es nachher bei. Aber sie machen, glaube ich, hure harte Angriffe. Keine Ahnung, Mann, die sind jetzt einfach nur rumgestanden bis jetzt. Ich schau mal, was Nein, das von Schwert mich hätte kann. er einmal können schlagen. Untotenklinge. Ist sie gut? Resistenz gegen alle Elemente und... Aha, nein, das ist der Stab, blöd. Ein Schwert mit einem Bewusstsein. Extras langsam vergiftet. Ah, ich nehme wieder das. Es kann die anderen vergiften, so ist es. Wollen wir jetzt das kaputt machen, oder was? Nein, wir müssen, glaube Doch. Ah, Du doch, siehst voll. oben dran die Anzeige. Warte schnell, bevor du es kaputt machst. Dort Okay. habe ich, glaube ich, einen Durchgang. Da. Das ist nichts, nein. Nein, auch nicht. Wow, krasser Boss gsi, Mann. Der hat sich gut gewehrt. Ja, jetzt kommt ja der Voldemort da. Er sagt uns dann sicher noch seinen Namen. Voldemort. Tom Riddle. Ah, aber Tom im Riddle, genau. Schon wieder einer. Ah, schon. Ist Was? das sein Gibt auch Brüder? Nein, das sind seine Seine wie sagt man? Zwillingsbrüder. Ah, seine Klon. Oder seine Horcrux, oder wie die heißen. Genau. Schau, ist echt gut. Ah, Zombie. Fuck, ich bin schon vergiftet. Die kotzen uns an. Ich zünd mal einfach alles an da. Oh, weißt du was, wir sollten mal Zunichtung machen, sonst können wir uns nicht heilen. Bist du Ich bin tot? Oh nein, stopp. Wie macht man? Scheiße. Das sieht nicht gut aus, jetzt stirbst. Nein. Ah nein. Was macht der? Ich sterbe, glaub, wirklich im Fall. Wie geht, wie tut man schon wieder wiederbeleben? Mit WA. Weg mit diesen scheiß Zombies. Weg. Ich bin tot. Ja. Ja. Ja, es sind irgendwie gerade ziemlich viel weg. Ich habe, glaube, alle relativ gut getroffen. Warte kurz, jetzt habe ich Toterweckung gemacht. Toterweckung? Ja, schau. Sind das jetzt deine Skelette, die mich angreifen? Kaum. Nein, schau, die das sind, glaub, mit mir. Aber ich hätte gerne mein Schwert wieder. Wo liegt's? Da. Mein Stab hätte ich gerne auch wieder. Oder jetzt der andere Doch, er liegt Schwert. dort unten. Hey, Ja, oben dran hat's noch einen. Ich da jetzt ein Schwert, das möchte ich schauen, was Das es ist macht. meins, das ist scheiße. Stab +1 habe ich jetzt. Und episches Schwert. Warte kurz, der Stab gehört. Ah, sind hast das du den jetzt gehabt? unsere Zombies? Hast du epischen Stab gehabt? Ja, das ist mein normaler Stab. Aber ich möchte meinen richtig. Da unten ist einer. Schau, da oben hat es auch noch einen sonst. Ja, ich glaube, das ist im Fall unser. Ich kann ja jetzt. Was kann ich da teleportieren? Warte kurz. Da ist noch ein Schwert. Mal schauen, was das kann. Morgulklinge. Krieger niedrig. Extras Gift. Unnötig. Und da. Stab der Das sind jetzt Toten. alles.